Willkommen auf dem Kanal Beste Produktbewertungen. Heute haben wir etwas ganz Besonderes für Sie, die besten leisen Roboterstaubsauger, die Ihr Zuhause blitzsauber halten, ohne dabei die Ruhe zu stören. Möchten Sie wissen, wie Sie sich gleichzeitig entspannen und die Vorteile modernster Reinigungstechnologie genießen können? In diesem Video entdecken Sie die Top-Modelle, die nicht nur effizient, sondern auch unglaublich leise sind. Stellen Sie sich vor, Sie können Ihre Lieblingssendung schauen, während Ihr Staubsauger im Hintergrund arbeitet. Neugierig geworden? Am Ende dieses Videos werden Sie genau wissen, welcher Roboterstaubsauger die beste Wahl für Ihre Bedürfnisse ist. Also bleiben Sie dran, es wird spannend. Stellen Sie sich vor, Sie kommen nach einem langen Tag nach Hause und alles, was Sie wollen, ist, Ihre Füße hochzulegen und zu entspannen, während Ihr Eureka E10 Second Gen Suktion und Mop-Robot für Sie die Arbeit macht. Ja, genau, dieser kleine Wunderroboter saugt und wischt nicht nur gleichzeitig, sondern hat auch eine Buckless Multicyclone Suktionsstation, die sich um den Staub kümmert, ohne dass Sie alle paar Tage eingreifen müssen. Bis zu 45 Tage. Das ist länger als manche Beziehungen. Mit seinem beeindruckenden 4000 Pascal Saugkraft kann er alles beseitigen, was sich in Ihrem Zuhause versteckt, von Staub über Schmutz bis hin zu den tierischen Überbleibseln Ihrer geliebten Fellnasen. Und wenn es um Teppiche geht, ist der E10 ein echter Gentleman. Dank der intelligenten LiDAR-Navigation hebt er den Wischmopp automatisch um bis zu 10 mm an, damit Ihre Teppiche trocken und sauber bleiben. Also keine nassen Überraschungen mehr. Ein weiterer Pluspunkt, die Multilevel-Kartenfunktion. Ideal für mehrstöckige Wohnungen. Der E10 merkt sich die Karten jeder Etage, sodass er keine Treppe auslässt. Aber keine Sorge, er wird nie das Gefühl haben, dass er in einem Aufzug sitzt, das könnte zu viel für ihn sein. Natürlich gibt es auch einige kleine Nachteile. Vielleicht mag er es nicht, wenn die Möbel umgestellt werden, aber hey, das ist ein kleiner Preis für einen so fleißigen Helfer. Also, wenn Sie einen Partner suchen, der zuverlässig den Staub und die Tierhaare beseitigt, ist der Euro EK E10 genau das Richtige für Sie. Weitere spannende Details finden Sie im Link in der Beschreibung. Willkommen in der Welt der mühelosen Sauberkeit mit dem Medion Robot Vacuum Cleaner i35. Dieser kleine, aber mächtige Helfer hat eine beeindruckende Saugkraft von 2000 Pascal, die selbst die hartnäckigsten Krümel und Staubpartikel im Handumdrehen beseitigt. Wir sprechen hier nicht von einem durchschnittlichen Staubsauger, der E35 nutzt eine raffinierte Gyroskopnavigation, um systematisch in S-Linien zu fahren. Ja, Sie haben richtig gehört, S-Linien. So wird kein Platz in Ihrer Wohnung vergessen, und Ihr Boden wird so sauber, dass Sie fast darüber nachdenken könnten, ihn zu essen, aber das sollten Sie lieber lassen. Mit einer Laufzeit von bis zu 120 Minuten pro Ladeeinheit ist der E35 ein echter Marathonläufer unter den Robotern. Er schleicht sich unter Möbeln hindurch, als wäre er ein Ninja des Reinigens, und erreicht selbst die schwer zugänglichen Stellen. Mit einer Höhe von nur 70 mm ist er der perfekte Partner für all jene, die Staub unter dem Sofa nicht nur finden, sondern auch beseitigen möchten. Schauen wir uns die Vorteile an. 2 Seitenbürsten und ein Wandsensor sorgen dafür, dass er nicht gegen Ihre Wände prallt wie ein Betrunkener auf der Tanzfläche. Und die Box enthält alles, was Sie brauchen, einschließlich einer praktischen Fernbedienung, denn wer möchte schon aufstehen? Natürlich gibt es auch einige Nachteile. Sie sollten ihm vielleicht keine komplizierten Anweisungen geben, er ist schließlich ein Staubsauger und kein Physiker. Aber alles in allem ist der Medion E35 eine fantastische Wahl für alle, die mehr Freizeit und weniger Staub möchten. Wenn Sie mehr erfahren möchten, werfen Sie einen Blick auf den Link in der Beschreibung. Der Lefant M210P Robot Vacuum Cleaner ist der kleine, aber mächtige Haushaltshelfer, den Sie schon immer wollten, und das zu einem Preis von nur 99 €. Mit einer beeindruckenden Saugleistung von 2200 Pascal wird selbst der hartnäckigste Tierhaarbelag auf Ihren Teppichen zum Kinderspiel. 2 seitliche Bürsten sammeln alles auf, was nicht nied- und nagelfest ist, bevor die bürstenlose Saugdüse sich ans Werk macht. Und das Beste? Sie müssen sich nicht mehr mit verfilztem Haar in herkömmlichen Bürsten herumschlagen, der M210P macht das für Sie. Dieser schlaue kleine Kerl kommt mit mehreren Reinigungsmodi, sodass Sie ihn wie einen Personaltrainer für Ihr Zuhause einstellen können. Ob Ordnung, Zufall oder gezielte Reinigung, der M210P hat alles drauf. Und dank der FreeMove-Technologie 3.0 erkennt er Hindernisse und umgeht sie so geschickt wie ein Ninja, damit er nicht plötzlich eine Treppe hinunterfällt. Steuern lässt sich der M210P ganz bequem über die Lefant-App oder den Sprachassistenten Ihrer Wahl. Machen Sie sich keine Sorgen, das ist kein Science-Fiction-Film, das funktioniert wirklich. Und wenn der Akku schwach wird, weiß der kleine Staubsauger genau, wo er hin muss, zurück zur Ladestation. Das leise Arbeiten ist ein weiteres Plus, Ihr Baby oder Ihr Haustier wird nicht einmal bemerken, dass der Staubsauger im Einsatz ist. Mit einer Laufzeit von bis zu 120 Minuten sind große Flächen kein Problem. Also, wenn Sie bereit sind, sich von Staub und Tierhaaren zu verabschieden, schauen Sie sich den Link in der Beschreibung an und holen Sie sich Ihren neuen besten Freund für die Reinigung nach Hause. Hier haben wir den Lefant M210 Robot Vacuum Cleaner, ein kleines Wunderwerk der Technologie, das nicht nur für Sauberkeit sorgt, sondern auch für ein bisschen Spaß im Alltag. Mit seinem superschlanken Design von nur 28 cm Breite und 7,6 cm Höhe schlüpft dieser kleine Helfer problemlos unter Betten und Sofas, genau dort, wo der Staub gerne ein Versteckspiel spielt.
Die einzigartige FreeMove-Technologie mit 6D-Infrarotsensoren sorgt dafür, dass der Roboter nicht nur clever um Möbel herum navigiert, sondern auch sicherstellt, dass er nicht auf die Treppe fliegt. Ja, dieser kleine Kerl weiß, wie man Stufen meidet, ganz im Gegensatz zu manchen Menschen, die schon mal über ihre eigenen Füße stolpern. Mit einer starken Saugleistung und einer speziellen Struktur, die selbst das hartnäckigste Tierhaar aufnimmt, ist dieser Staubsauger ein Traum für alle Haustierbesitzer. Und keine Sorge, der M210 ist so leise, dass Ihr Hund wahrscheinlich nicht einmal aufwacht, während er seinen täglichen Putzdienst verrichtet. Die automatische Rückkehr zur Ladestation ist ein weiteres Highlight, kein Stress, wenn der Akku leer ist. Mit bis zu 100 Minuten Laufzeit können Sie sicher sein, dass jeder Winkel Ihres Zuhauses gründlich gereinigt wird. Und das Beste? Die Steuerung über die Lefant-App oder sogar per Alexa macht es kinderleicht, den M210 nach Belieben zu programmieren. Wenn Sie auf der Suche nach einem praktischen, effizienten und sogar unterhaltsamen Reinigungshelfer sind, ist der Lefant M210 eine ausgezeichnete Wahl. Schauen Sie sich den Link in der Beschreibung an, um mehr zu erfahren. Der Wenger VGR-VC 3000 ist nicht nur ein weiterer Staubsaugerroboter, er ist der Superheld Ihres Haushalts. Mit einer beeindruckenden Saugkraft von 1400 Pascal und einer Wischfunktion bringt er Ihr Zuhause zum Strahlen, während Sie auf dem Sofa relaxen. Die 6 Reinigungsmodi sind wie ein Fitnessprogramm für Ihren Boden. Egal ob Sie einen Marathon-Tischtennisabend hatten oder einfach nur den Krümelkrieg in der Küche verloren haben, dieser Roboter hat die passende Einstellung parat. Und das Beste? Es ist so leise, dass Sie sogar während der Reinigung ein Nickerchen machen können. Zusätzlich ist der Wenger VGR-VC 3000 mit einem HEPA-Filter ausgestattet, der selbst die kleinsten Staubpartikel einfängt, ideal für Allergiker oder wenn Ihr Haustier beschlossen hat, seinen eigenen Pelzschneiderkurs zu geben. Mit einem 2600 mAh Lithium-Akku sorgt der Roboter dafür, dass er immer bereit ist, selbst wenn Sie gerade beim Kaffeeklatsch sind. Aber Moment mal. Es gibt auch einen kleinen Wermutstropfen, bei starkem Sonnenlicht könnte er ein bisschen überfordert sein und sich nicht ganz auf die Aufgabe konzentrieren. Aber wer kann es ihm verdenken? Mit einem Preis von nur 69 € ist der Wenger VGR-VC 3000 eine clevere Wahl für jeden, der Zeit und Nerven sparen möchte. Neugierig geworden? Den Link mit weiteren Details finden Sie in der Beschreibung. Willkommen zurück, liebe Zuschauer. Wir sind am Ende unseres Videos über die besten leisen Robotersauger angekommen, und ich hoffe, ihr habt jede Minute genossen. Lasst uns noch einmal einen kurzen Blick auf die herausragenden Modelle werfen, die wir heute verglichen haben. Zuerst haben wir den Eureka E10 Second Gen, ein wahres Kraftpaket mit 4000 Pascal Saugkraft und einer Vielzahl an Funktionen, darunter leider Navigation und eine spezielle Mop-Funktion für euer Auto, alles für 313 €. Dann gibt es den Medion E35, der mit 2000 Pascal Saugkraft und systematischer Navigation für nur 99 € ein großartiges Preis-Leistungs-Verhältnis bietet. Der Lefant M210P überzeugt mit 2200 Pascal Saugkraft, einer Laufzeit von 120 Minuten und der Optimierung für Teppiche und Haustierhaare, ebenfalls für 99 €. Der Lefant M210 ist eine weitere hervorragende Option, die mit starker Saugkraft, WLAN-Konnektivität und App-Steuerung für 179 € daherkommt. Und schließlich der Wenger VGR-VC 3000, der mit seiner Mop-Funktion und 6 Reinigungsmodi für nur 69 € leicht zu bedienen ist und auch leise arbeitet. Nach all diesen Vergleichen können wir mit Sicherheit sagen, dass die beste Wahl der Lefant Robot Vacuum Cleaner ist. Mit seinem hervorragenden Preis-Leistungs-Verhältnis, der starken Saugkraft und der praktischen App-Kontrolle ist er wirklich ein unschlagbarer Begleiter im Haushalt. Ich möchte mich bei euch bedanken, dass ihr uns auf dieser spannenden Reise durch die Wii Laut der leisen Robotersauger begleitet habt. Wenn euch das Video gefallen hat, abonniert unseren Kanal für noch mehr spannende Inhalte und lasst uns in den Kommentaren wissen, welches Modell euch am meisten angesprochen hat. Denkt daran, ein sauberer Raum ist ein glücklicher Raum. Bleibt motiviert und optimistisch, und wir sehen uns im nächsten Video. Tschüss und bis bald.